Esram und ihr Vampirjäger, zu den Messern. Jetzt geht's rund. Lasst uns nach drin gehen. Nein, warte mal. Wir sollten die blutverfluchten Elfenpfeile. Nehmen wir die gleich her. Nimm die doch. In eine Höhle. Jetzt einmal. Weg von. Nordpfeil. Ja, gut. Freunde, gsperrt obi. Ab geht's. Alter Isran, bist du bereit, oder wie? Es ist erst vorüber, wenn keiner von ihnen mehr lebt. Lasst uns aufbrechen. Brechet auf! Brecht ihnen die Beine! Wer ist da? Oh, Isran, komm her doch. Vielleicht sollte ich wieder umschalten, ha? Moment. Moras Qualen. Das ja. Bringt die was? Probieren wir aus. Das sind Moras Qualen. Der Scheiß. War Moras Elend, hätt ich gesagt. Zyklon. Schlag du dazu. Wer geht da? Gepanzerter Troll. Wen kennt der? Das ist ein Feind, oder wie? Das war das Feuer, oder wie? Moment, der geht aber nicht da, ja. Also der Schrei war nicht mein Ding. Muss ich zugeben. Ihr werdet meinen Freund Arkay schon sehr, sehr Dieser blöde Troll, wen kennt der? Was ist, oder? Mir wurscht. Ach so, der war von unten, oder nicht? Also, keiner. Also, wenn ich mich frag, etwas chaotisch da. Ich weiß noch, wie man kämpft. Es konnte nicht anders enden. Für die Dämmerer. Für Himmelsrand. Warte, wir schalten aus. Alle tot. Weiter geht's. Jetzt ist der Meister fällig. Wer ist da? Jemand muss. Ja, Meister, wie schaut's aus bei dir? Also ich bin schon mal tot. Wer ist da? Wer ist da? Hilfe! Wie hab ich da weggebraten? Weiter mal. Ist in der Nähe. Aha, die ist Rundbrotnummer. Seid ihr zum Sterben bereit? Ich werde euch vernichten. Beim die Stadt, tut mir leid. Die gute Frau is a bissel nervös, gell? Zieh euch bei lebendigem Leib die Haut ab. Mann, wie schaut's denn aus? Sterbt endlich! Hey, Vampirgesindel dot, oder wie? Vingalmo. Ja, oder wie? Erbärmliches Leben weg. Da schlung. Un zugnat. 99. Los, komm, Serana, wo is dein Vater? Vater, wo sin mer? Moment, da Musik, oder wie? Isran? Aha, da drin. Freunde, haltet fest. Es geht ans Eingemachte. Himmelsrand. Ja, Isran, marschir voran. Serana, meine Geliebte. Ich sehe, dass ihr euch immer noch an der Gegenwart eines Tieres erfreut. Ja. Bumm, wart einmal. Anfällig für Feuer. Bringt das was? Wahrscheinlich eher nicht, oder? Nimm das hier. Wisst, warum wir hier sind? Natürlich weiß ich das. Ihr enttäuscht mich, Serana. Ihr habt alles angenommen, was ich euch gegeben habe. Also, Serana, den schaust du nicht ähnlich. Der wirklich der Vater? Armselige Wesen weggeworfen. Was ihr mir gegeben habt? Seid ihr verrückt? Ihr habt unsere Familie zerstört. Ihr habt andere Vampire getötet. Alles im Namen einer Prophezeiung, die wir kaum verstanden haben. Das ist jetzt vorbei. Ich bin fertig mit euch. Ihr werdet ihn nicht anrühren. Endlich zeigt dieser Drachen seine Klauen. Eure Stimme trieft vor dem Gift des Einflusses eurer Mutter. Wie sehr ihr euch doch gleicht. Nein. Harkon Kwasnik. Im Gegensatz zu ihr habe ich keine Angst vor euch. Nicht mehr. Und ihr. Den ersten Tritt kriegt er gleich von hinten. Es scheint, dass ich mich bei euch dafür bedanken muss, dass sich meine Tochter gegen mich stellt. Ich wusste, dass es nur eine Frage der Zeit war, bis sie zurückkehren würde. Mit dem Herzen voller Hass. Ein kleiner Preis, den ich für den Aufstieg unserer Art zu zahlen gewillt bin. Ja, ja, stets der noble Vampirjäger. Und was passiert, wenn ihr mich getötet habt? Ist Valerica die Nächste? Oder Serana? Pass auf, Serana. Die liegt mir am Herzen, Mann. Dann ist meine Tochter wirklich verloren. Sie starb in dem Moment, in dem sie einen Sterblichen in ihr Leben ließ. Kumpel, Schluss mit lustig. Ja, durchaus. Das Reden mit euch und meiner verräterischen Tochter ermüdet mich. Ihr habt eine einzige Chance, mir den Bogen zu geben. Es wird keine zweite geben. Den Bogen geben? Kannst du vergessen. Nun gut, dann lasst ihr mir keine andere Wahl. Oh, Freunde. Mann, ich mach das ernst. Aber vielleicht sollt ich die annern Pfeile hernemmen. Ebenbird-Schwert, is das besser, oder wie? Meister der Rose, hau mir zu. Wo is er? Meister Hakon, du Depp. Da is er. Seid ihr bereit für den Tod? Ma müssen grad treffe, gell? Ein Hektar seid ihr ja, Schwächling. Genug der Spielchen. Beenden wir die Sache. So, wie schaut's aus? Wo is er? Der feige Hakon. Also für en Vampir is er gar nicht schüchtern. Aber er macht gut Schaden, gell? Auf eure Tricks falle ich nicht rein. Dieser Depp. So, das Gute is, der zieht die ganze Energie ab. Oh Gott, is der lästig. Mit eurer Vernichtung. Mal sehen, was. Solange wir die Gelegenheit haben. Diese dumme Sau, schü. Eure Kräfte sind fehlerhaft. Ich werde euch das Fleisch von den Knochen reißen. Also meine Bogenkünste lassen e bissel zu wünschen übrig, wenn du mich fragst. Ein Herausforderer ist in der Nähe. Auriels Bogen wird mir. Zerfix. Der tobt da rum wie en blöder Jü, aber hey, gut durchgeschlagen. Hey, ja, sieh. Was möcht der von mir? Bitte, e bissel Verstärkung, gell? Aber ich sollt meine Rose wieder aufladen. Ich rieche Schwäche. Ich werde euch das Fleisch von den Knochen reißen. Also, hochgeschlagen is er, gell? Möcht grad umfallen. Ah, komm, du Depp. Oh Gott. Hab mich natürlich getroffen. Jetzt zahlt ihr für eure Besessenheit. Wenn er nicht so rumzappelt hat. Schön für den linken Kopf. Wo is eigentlich der Isran, die dumme Sau? Zefix, is er fort. Ihr könnt euch vor uns nicht verstecken. Hätt ma fast gehabt. Ihr seid schwach, Ärmlicher. Es konnte nicht anders enden. Alter. Is er tot? Gott sei Dank. Oh, Grundgütiger. Serana, der wohl sie. Harkons Asche. Es ist Brauchst du einer? vorbei. Er ist Also, tot. Isran. Und die Prophezeiung stirbt. Wo der Zauber vorbei is. Die königliche Vampirrüstung. Harkons Schwert, das drum oder wie? Wenn von einem Vampir geführt, bin ich keiner. Kann ich sie behalten. Vermutlich ist das nicht ganz einfach. Aber warte mal. Ich glaube, mein Vater ist schon vor langer Zeit gestorben. Nun, ja, warte mal. Das wäre jetzt erledigt. Ich bin mir nicht sicher. Ich bleibe vermutlich bei der Dämmerwacht, jedenfalls so lange, wie sie es mir erlauben. Sie sind ehrenwerte Kämpfer und ich glaube, sie verstehen jetzt, warum ihnen ein Vampir auf ihrer Seite von Nutzen sein kann. Wenn ihr natürlich weitere Abenteuer geplant habt. Also, Babe, ich hätt dich gern dabei. Das wollte ich hören. Nein, Vampir verwandeln, ja, bloß nicht. Wenn ihr meint, dass das uns nützen wird. Hier die Blutschwinge. Du kriegst jetzt das Schwert von deinem Vodder. Brauchst du eh all die. Nimm dir das her, net gell? Du mir doch. Nun gut, dann lasst mal sehen, was ihr da habt. Die Blutschwinge. Ablegen. Sie nimmt das Messer, oder wie? Die dumme Kuh. Moment, marsch zurück. Ich werde hier sein. Ich glaube, dass Nein, nicht warten. Was gibt es? Blöde Kuh. Ich glaube, dass ihr mehr als das. Ich dachte, ihr würdet nie danach fragen. Ich bin euch zu Dank verpflichtet. Was nun? Hoffentlich sind das nicht alles Dinge, die ihr nicht gebrauchen könnt. Die Blutschwinge zurück. Ja, gut. Das Kassmesser gefällt dir besser. Vernichtet. Nicht nur das, auch Auriels Also, Bub, ich hab die Schnauze voll da drinnen. Isran, was machst du noch? Nix mehr? Na gut, dann gehen wir. Schätze da keine. Hinaus. Das Schlamassel is vorbei mit die Vampire. Könnt ihr drinnen mit dem Zusammenrammen. So, da kreisen die Geier über den Kadavern. Und wir sausen jetzt. Himmelszuflucht. Der Wasserwindfelsen.